Hallo und moin, Freunde des Brick and Bauers. Herzlich willkommen wieder bei Motten auf den Brickbauern. Und heute, ihr seht es schon, Batman. Nachdem ich letzte Woche ein bisschen Marvel gebaut habe, jetzt heute mal DC. Und zwar, ich war vor ein 4 Plus Set, aber es ist Batman gegen den Pinguin mit dem Batboat. Das Set hat die Nummer 76158. Ich fand es interessant und denke mir einfach mal nicht lang drumherum quasseln. Das machen andere zu Genüge. Ich quasi jetzt beim Bau noch genug. Also von daher, das Dinge. Ha, nichts mehr drin. Keine Tüte 3. Ich habe noch Chancen auf was Wunderbares. Das ist ein 4 Plus Set. Es hat 42 Seiten. Effektiv. Naja. Ich habe es jetzt nicht gezählt, aber ein paar Bauschritte hat es schon. Und ein ziemlich großes Schächtelchen für die Capes. Oh, da ist eins von diesen neuen ausgebreiteten Capes drin. Und ein großes Formteil. Gut. Wir legen direkt los. Angriff der Killertüten. Das habe ich so nicht geplant. Zum Glück beißen die nicht. So, Karton auch weg. Stört uns nur im Bild. Wir fangen an. Wir suchen uns erstmal hier ein bisschen Platz. Fangen wir erstmal an mit dem kleinen Batman. Die beiden Seiten vom Cape sind nicht unterschiedlich, also von daher alles gut. Der Kopf hat einmal grinsend und einmal den typischen Batman. Ich habe keine Emotionen. Batman könnte auch ein Vulkanier sein, manchmal glaube ich. Aber egal. So. Da ist der gute Batman. Kriegt noch ein Batarang in die Hand. Wenn er den hält. Dick gemacht. Es hält. Geht noch ein bisschen stramm, weiß auch nicht warum. Aber egal, hält auf jeden Fall. So, der kommt beiseite. Und jetzt geht schon ans Boot. Wir nehmen jenes Teil. Und packen da schon was rein. Es wird wieder ein ziemlich schneller und flotter Bau sein, hoffe ich. Die Teile habe ich in meiner Jugend geliebt. Die waren, glaube ich, in jedem Spaceship waren diese Computer drin. Oh, ich habe gerade Nostalgie pur. Naja, zurück zur Sache. Das Boot bauen. Das Boot selber wird wahrscheinlich schnell fertig sein. Die Aufgabe, das zusammenzubauen, ist nicht sonderlich hoch, weil du wirklich auf jeder Seite der Anleitung ein Teil hast, was du anbauen musst. Typisches 4 Plus Prinzip, was einfach sein soll für die Jüngeren. Ich weiß, ich mache eine Menge 4 Plus, aber ach, das wird manchmal schwierig mit den 10-Euro-Sets, weil die einfach 4 Plus ist einfach genial dafür. Beziehungsweise die kosten, viele davon kosten nur 10 Euro und deswegen bieten sie einfach an. Und jetzt mal ganz ehrlich, ob jetzt 4 Plus draufsteht oder nicht, ihr müsst zugeben, Batman geht doch eigentlich immer. Also, finde ich eigentlich. Von daher, außerdem stehe ich drauf, dass wirklich alles da bedruckt ist und nicht ein einziger Aufkleber drauf ist. Und deswegen, ja damit, nehmen wir alles. Na komm. Hier kommen noch ein paar von diesen. Sind das Slopes? Ich kann es mir nie merken, wie sie heißen. Dachsteine hätte ich die als Kind, glaube ich, genannt. Weil man damit ein Dach bauen kann. Wer hätte es geahnt? Ja, die schönen Formteile dran. Und dann setzen wir hier hinten halt die Flügel drauf. Eine schöne runde Scheibe. Ich weiß gerade nicht, war die auch im Horizon Express? Ich meine, die war in irgendeinem Zug drin. Aber da will ich mich jetzt nicht festlegen. Ich kann auch sagen, dass ich jetzt da mit einer anderen Scheibe verwechsel.
Das werde ich selber noch nachschlagen. Ich gehe mal ziemlich unvorbereitet quasi hier an diese Sache dran. Baue einfach drauf los. Quassel ein bisschen Zeug. Ob es dumm Zeug ist oder nicht, sei mal dahingestellt. Wahrscheinlich ist das meiste davon dummes Zeug. Aber das ist mir egal, ich habe da Spaß dran. Und das ist der Grund, warum ich das mache. So, ich setze mir den Batman hier rein. Jetzt verstehe ich auch das Cape. Das wehende Cape. Was ist da dahinter? So. Ja, gut. Packen wir beiseite. Auf der nächsten Seite geht's weiter mit dem Pinguin. Sehr schön finde ich hier den Torsedruck, der die dicke Wampe zeigt. Er hat einen Druck, also kein Alternativgesicht. Ach, da ist der. Ich habe den Zylinder schon vermisst. Und einmal, ach, der Pinguin Regenschirme. Wie gesagt, der Pinguin selber, kurze Beine, weil er halt ein ziemlich kleines Persönchen darstellen soll. Und das kriegst du natürlich mit den normalen Lego-Beinen nicht hin. Vielleicht unten was abschleifen, so, aber die haben ja welche. Trotzdem hätte ich besser gefunden, wenn der welche gehabt hätte, die auch beweglich sind. Gibt es ja auch in der Harry Potter-Reihe gibt es sie ja zu Genüge. Aber vielleicht sind die zu teuer und dann passt das nicht mehr mit den 10 Euro für ein 4 Plus Set. Das soll ja einfach sein. Ach, was weiß ich denn? So, hier noch das. Dem Teil drauf. Voilà. Den so. Den so. Und die rum. Larum. Löffelstiel. Da ist doch noch ein Druck bei. Ich dachte schon, da sei kein Druck mehr drauf. Wir haben hier eine Ente gebaut. Und in diese Ente kann der Pinguin mitfahren. Quietsche Entchen, nur mit dir. Quietschi, quietschi. Und dann können die jetzt hier Crash Test Dummy spielen. So. Hier ist noch eine Seite mit Einzelteilen, sind nicht so viele. Und das war's. Gut. Also, das Set ist fertig gebaut. Das Boot, finde ich, abgesehen davon, dass es hinten offen ist und schon dank meiner Dappigkeit wieder auseinandergebaut ist, gar nicht mal schlecht. Schwimmt wahrscheinlich nicht. Vielleicht kann man ein zweites kaufen und dann einfach hinten dran setzen mit Noppen. Aber ich glaube, selbst dann wird es nicht schwimmen. Also von daher können wir auch lassen. Den finde ich auch ganz süß, dieses Quietsche-Entchen. Es ist einfach, ja, wie gesagt, ein 4 Plus Set. Es ist kein großer Burner, aber dafür für 10 Euro ist es schön und nett. Sagt mir gerne, was ihr davon haltet. Schreibt es in die Kommentare rein. Und ja, lasst mir ein Like, ein Abo da. Und wenn ihr wollt, sehen wir uns schon bald wieder. Von daher verabschiede ich mich schon wieder und von daher bis bald. Ciao.